Jetzt kannst du noch die Sonne und die Katze machen. Das machen wir aber nicht zusammen. Du kannst das mal allein probieren. Vielleicht kennst du irgendeine Form, die wir schon mal gemacht haben bei den anderen Figuren. Die Katze ist ein bisschen schwieriger. Wenn du etwas nicht weißt, wie es geht, dann einfach mal ausprobieren. Ich bin mir sicher, dass du das gut kannst.